Mein Engel ist in meinem Zimmer. Vier Stunden zu spät. Tut mir leid. Ich hab gern gewartet. Ich dachte schon, Sie kommen nicht. Hallo. Hallo. Wir kommen zurück. Die andere war eine Katastrophe. So laut und so grob. Sie sind ein berühmter Mann. Ich bin nicht berühmt. Vielleicht beliebt. Weißt du warum, Wanda? Hier. Wusstest du, dass mit dem Ruf der Meise die Sonne aufgeht? Kannst du dein Ur danach stellen? Ich hab das Gefühl, dein Bruder hat sich verliebt. Sie ist hübsch, sie ist jung. Ich bin froh, dass sie wieder da ist. Sogar dein Vater mag sie. Wanda. Wanda. Mama. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Danke. Manche Gäste wissen nicht, dass sie bei uns arbeiten. Deswegen wäre es besser, sie bleiben erwartend in der Küche. Josef. Josef. Es ist ein Wunder. Jetzt sage ich werde Vater. Was hast du getan? Was hast du getan? Dann darf ich jetzt überhaupt nicht mehr machen, was ich will. Wanda ist schwanger von Papa. Ich dachte, da kommt nur noch wange Luft. Es geht hier um unsere Familie, unser Ansehen. Der Polen geht's nur ums Geld. Mama. Das Kind muss weg, Schluss ausahmen. Ich brauche keinen Vaterschaftstest. Wir behalten das Kind. Ihr seid verriegt alle. Lass mich scheiden. Ich mich auch. Ich bin ein Idiot. Gibt es mich überhaupt noch? Überlass mich nicht, die sind verrückt. Sie sind nicht verrückt. Sie sind Familie. Das ist ein Beweis für Liebe. In Polen vielleicht. Was ist los? Wanda ist weg. Oh, da kommt noch was.